Die Lage ist ernst, aber nicht hoffnungslos. Und damit hallo und herzlich willkommen zur ersten Folge von Lyrik unter besonderen Umständen. Denn als Schauspieler bin ich momentan ja von den Theaterbühnen unseres schönen Landes verbannt und muss irgendetwas mit meiner Kreativität anfangen können. Und so habe ich beschlossen, jetzt etwas zu machen, das ich schon die längste Zeit einmal machen wollte. Nämlich Lyrik von meinen Lieblingsdichtern zu lesen und diese einem breiteren Publikum näher zu bringen. Und vielleicht kann ich so auf die eine oder andere Weise die Zeit, die ihr jetzt habt, etwas interessanter gestalten und euch auf andere Gedanken bringen. Und wer weiß, wenn sich ausreichend Leute dafür interessieren, werde ich die Reihe auch fortsetzen. Den Beginn macht heute Heinrich Heine mit seinen Traumbildern. Denn das, was gerade um uns herum passiert, erscheint ja teilweise auch wie in einem Traum. Und schon Heine hat in seiner Lyrik den einen oder anderen Albtraum verarbeitet. Und darum geht's in den ersten zwei Gedichten, die ich euch heute vortragen werde. Traumbilder von Heinrich Heine, geschrieben zwischen 1817 und 1821. Mir träumte einst von wildem Liebesglühen, von hübschen Locken, Myrten und Resede, von süßen Lippen und von bitterer Rede, von düster Liedern düstere Melodien. Verblichen und verweht sind längst die Träume. Verweht ist gar mein liebstes Traumgebild. Geblieben ist mir nur, was gluten wild ich einst gegossen hab in Reime. Du bliebst, verwaistes Lied, verweh jetzt auch und such das Traumbild, das mir längst entschwunden, und grüß es mir, wenn du es aufgefunden. Dem luft'gen Schatten send ich luft'gen Hauch. Ein Traum, gar seltsam schauerlich, ergötzte und erschreckte mich. Noch schwebt mir vor manch grausig Bild, und in dem Herzen wogt es wild. Das war ein Garten, wunderschön. Da wollt ich lustig mich ergehen. Viele schöne Blumen sahen mich an, aber ich hatte meine Freude dran. Es zwitscherten die Vögelein, viel muntre Liebesmelodein, die Sonne rot, von Gold umstrahlt, die Blumen lustig bunt bemalt, viel Balsamduft aus Kräutern rinnt, die Lüfte wehen lieb und lind, und alles schimmert, alles lacht und zeigt mir freundlich seine Pracht. Inmitten in dem Blumenland ein klarer Marmorbrunnen stand. Da schaut ich eine schöne Maid, die emsig wusch ein weißes Kleid. Die Wänglein süß, die Äuglein mild, ein blond gelocktes Heilgenbild. Und wie ich schau, die Maid ich fand, so fremd und doch so wohlbekannt. Die schöne Maid, sie sputet sich, sie summt ein Lied gar wunderlich. Rinne, rinne, Wässerlein, wasche mir das Linnen rein. Ich ging und nahete mich ihr und flüsterte, o sage mir, du wunderschöne, süße Maid, für wen ist dieses weiße Kleid? Da sprach sie schnell, sei bald bereit, ich wasche dir dein Totenkleid. Und als sie dies gesprochen kaum, zerfloss das ganze Bild wie Schaum.
und fortgezaubert stand ich bald in einem düstern, finstern Wald. Die Bäume ragten Himmel an, ich stand erstaunt und sann und sann. Und hoch, welch dumpfer Widerhall, wie ferner Äxteschläge Schall. Ich eil durch Busch und Wildnis fort und komm an einen freien Ort. Inmitten in dem grünen Raum, da stand ein großer Eichenbaum. Und sie, mein Mägdelein, wundersam, haut mit dem Beil den Eichenstamm. Und Schlag auf Schlag und sonderweil summt sie ein Lied und schwingt das Beil. Eisenblink, eisenblank, zimmre hurtig Eichenschrank. Ich ging und nahete mich ihr und flüsterte, o sage mir, du wundersüßes Mägdelein, wem zimmerst du den Eichenschrein? Da sprach sie schnell, die Zeit ist karg, ich zimmere deinen toten Sarg. Und als sie dies gesprochen kaum, zerfloß das ganze Bild wie Schaum. Es lag so bleich, es lag so weit. Ringsum nur kahle, tote Heid. Ich wusste nicht, wie mir geschah, und heimlich schaudernd stand ich da. Und nun, ich eben fürder Schweif, gewahr ich einen weißen Streif. Ich eilt drauf zu und eilt und stand, und sieh, die schöne Maid ich fand. Auf weiter Heid stand weiße Maid, grub tief die Erd mit Grabescheit. Kaum wagt ich noch, sie anzuschauen, sie war so schön. Und doch ein Grauen. Die schöne Maid, sie sputet sich, sie summt ein Lied, gar wunderlich. Spaten, Spaten, scharf und breit, schaufle Grube, tief und weit. Ich ging und nahete mich ihr und flüsterte, o sage mir, du wunderschöne, süße Maid, was diese Grube hier bedeut. Da sprach sie schnell, sei still, ich hab geschaufelt dir ein kühles Grab. Und als so sprach die schöne Maid, da öffnet sich die Grube weit. Und als ich in die Grube schaut, ein kalter Schauer mich durchgraut, und in die dunkle Grabesnacht stürzt ich hinein. Und bin erwacht. Das war die erste Folge von Lyrik unter besonderen Umständen. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst mir ein Like da und abonniert den Kanal. Und bis zum nächsten Mal und bleibt gesund.